Hallo allerseits, ich bin Peter Pernsteiner, ich bin im Münchner Osten bei Reinhold Brenner mal wieder für ein Spur 1 Fahrtreffen. Wir haben heute den 9. Mai, kurz vor 17 Uhr ist es hier schon wieder einiges unterwegs. Ein paar Sachen sind aufgebaut und jetzt ist hier als erster Zug im Einsatz ein Glaskasten von Märklin, ein alter Maxi-Zug, habe ich mir vorher schon sagen lassen, allerdings umgebaut auf einen ISO Logsound 5L Decoder. Ansonsten ist der Glaskasten noch komplett im ursprünglichen Zustand. Nur eben mit dem Sound von ESO ausgestattet und mit dem Rauchentwickler. Die Schleifer sind weggebaut worden, weil das dann doch ein bisschen schöner aussieht. Und zur Verbesserung der Stromversorgung kommt hier noch zusätzlich ein Schleifer für die beiden Achsen des dahinterliegenden Wagens zum Einsatz und eine Verbindungsleitung, die dafür sorgt, dass die Stromversorgung besser klappt. Als nächstes sehen wir eine E93 in der Epoche 4 Version von der Firma Wunder. Die ist schön fein detailliert, die müssen wir uns mal näher aus der Nähe den Führerstand auch anschauen. Auch der zweite Führerstand ist besetzt. Ist ein fein detailliertes Modell aus Messing in Handarbeit gefertigt. Die Stromabnehmer sind elektrisch beweglich und ich schaue jetzt mal, dass man auch in den Maschinenraum reinsieht. Es blendet etwas, aber es geht. Und jetzt hoffe ich, dass sie für uns mal fährt. Die E93 ist hier als Bundeswehrzug der frühen 1970er Jahre in Szene gesetzt worden und hat hier einen Bergepanzer und ein paar M48 Panzer als Ladegut auf Märklin Schwerlastwagen.
Als nächstes sehen wir von Manfred Mader eine E40 Märklin Maxi Lok, die umlackiert wurde, umgebaut wurde in Anlehnung an eine 151 von der Saar Rail. Und genau in dieser Farbgebung wurde diese Lok als Epoche 5 Zug in Szene gesetzt. Sie ist also hier schön patiniert. Sie hat schon einen ESO-Lok Sound 5 Decoder drin. Die Stromabnehmer werden irgendwann auch mal elektrisch gehen, momentan noch nicht. Momentan ist es jetzt wenigstens mal ein schöner Einsatz, wo man sehen kann, was man aus einem Märklin Maxi Modell machen kann, wenn man es entsprechend patiniert. Uhr. Reinhold Brenner ist hier noch am Vorbereiten der Händler, aber für mich hat er jetzt hoffentlich gleich einmal Zeit, dass wir uns einmal eine seiner neuen Spur 1 Basteleien anschauen können. Jawohl, Peter, das können wir jetzt machen. Du hast an deiner Oberleitung gebaut. Ich habe ja schon ein paar Mal gesagt, dass irgendwann mal in Spur 1 eine Oberleitung hier für die Modulanlage kommen wird. Und einige sind ja, glaube ich, schon neugierig hier, was sich tut. Und es gibt jetzt hier einen ersten Versuchsaufbau, der hier tatsächlich auf einer Länge von ungefähr 6 Meter oder was ist das? Nee, also der Bereich sind jetzt ungefähr 3 Meter. 3 Meter. Und das ist jetzt hier so, wie es später sein soll, ja, als Oberleitung dann mit den entsprechenden Masten. Oder was ist das jetzt hier genau? Das alles? sind jetzt die Turmmasten mit dem Quertragewerk. So wie es also im Bahnhof also üblich ist, wenn es mehrere Gleise überspannen soll. Das heißt also hier in dem Fall tatsächlich Überspannung über 4 Gleise. Ganz kompliziert über einen Hosenträger. Das ist im Endeffekt die Maximallösung, die man wirklich machen kann, wo man sagen kann, das ist eine echte Herausforderung. Aus welchem Material sind diese Masten? Die Masten sind aus Messing. Wir haben hier einen Rohmasten. Die sind also selber gelötet. Sind dann komplett alle Streben, alles einzeln gelötet, sind dann mit der Original-DB-Farbe. Gibt es also nur 2 Firmen in Deutschland, die wo also diese Farbe im Vertrieb haben, sind sie lackiert worden und werden dann in die Anlage nur reingesteckt. Das heißt unten verschraubt zur Sicherung, das heißt wirklich als modular. Werden also nicht verschraubt, sind also so stabil, also da ruckelt fast gar nichts. Das heißt, die Oberleitung bleibt als Modulanlage? Die Oberleitung ist zerlegbar. Wahnsinn. Also die Fahrträder sind nur eingehängt mit einem speziellen System.
dass sie also stabil bleiben. Und die Masten sind nur in die Anlage reingesteckt. Und diese Fahrträder, aus welchem Material sind die? Die sind aus 08er Schweißdraht. Dieser Stahldraht verkupfert. Den kann man also schön löten. Schauen wir, ob wir das scharf kriegen. Und die Oberleitung selbst wird wahrscheinlich von der Belastung her den Druck wahrscheinlich nicht aushalten, da muss man sich was einfallen lassen. Ja, man müsste sie besser spannen, aber das wird dann schlecht werden bei der Modulanlage, weil die Drähte ja hier nur lose eingehängt sind. Sie sind ja nicht verlötet, also man kann sie jetzt aushängen. Und wenn man es jetzt noch mehr spannen würde, also würde sich das Ganze ein bisschen verziehen. Und das von der Montage her werden die also alle gesteckt und alles aufgebaut und das ist jetzt hier der erste kleine Teilaufbau. Wie justiert man das dann mit den Fahrträden? Die muss man dann ja irgendwie exakt, macht man das dann, wenn man sie aufgebaut hat oder wie bereitet man die Fahrträde vor? Also ich habe jetzt die Fahrträde zuerst alle eingehängt und dann habe ich sie nach vorne über Provisorium, nach vorne nach hinten abgespannt, weil wir ja jetzt noch kein Spannwerk haben. Das ist also jetzt der nächste Schritt, dass und jeweils hier am Anfang und irgendwo dann in der Mitte vom Bahnhof also Spannwerke verbaut werden. Und die Länge von den Fahrträden, wie macht man sich die zurecht? Hat man da dann? Da habe ich eine Schablone. Da misst man also aus von Fahrdraht zu Fahrdraht und macht dann sich eine Schablone. Das habe ich also mit einem einfachen Brett gelöst. Von und hinten Nagel. Da werden also dann die Drähte wird dann umgebogen. Dann werden sie hier auf Spannung eingehängt. Und dann sieht man hier die schwarzen Stellen, wo es dann verlötet wurde. Genau. Fliege jetzt bloß nicht rein. Das ist jetzt der Vorführeffekt. So, jetzt so. Und dann haben wir schon die Ideallinie, die hier angezeichnet ist, die dann der Verlauf ist. Genau, da ist also nur in der Mitte sind zwei Nägel drin, wo also die tiefste Stelle ist. Ja, hier rein. Und dann werden die Querstreben aufgesetzt und werden dann verlötet. Das heißt, man lötet alle einzeln und danach muss man sie dann wahrscheinlich ein bisschen farblich behandeln noch. Genau, die Lötstellen mit Bronzefarbe überstreichen und dann siehst du eigentlich fast gar nichts mehr. Und das da hinten ist der Fahrdraht? Das ist der Fahrdraht. Das ist ein ganz stinknormaler 08er Schweißdraht. Handelsüblich, überall zu kaufen. Und wie macht man das jetzt mit den Stromabnehmern, dass die nicht zu stark raufdrücken? Bei einigen, glaube ich, kann man es per CV einstellen. Bei den neueren kann man es per CV einstellen. Das muss ich also erst noch machen. Und bei den älteren Lokomotiven über ein dünnes Nylonseil werden die dann unterhalb des Fahrdrahts arretiert. Das heißt, sodass er nicht anliegt. So 3-4 mm drunter wahrscheinlich. Ja, ein erster Anfang ist gemacht, schaut abenteuerlich toll aus, ist auch alles von der Detaillierung her recht schön. Hier gibt es dann sogar noch Isolatoren. Mal schauen, ob man die jetzt irgendwie scharf stellen kann. Wird wahrscheinlich eine Herausforderung. Wir schauen mit den Fingern mit der Hilfe, ob es dann geht. Es wird wahrscheinlich dann noch eine Zeit lang dauern, bis das soweit ist. Da kannst du recht haben. Aber es ist toll, dass wir es überhaupt schon mal sehen. Und habe mich gefreut, dass ich erfahren habe, vor ein paar Wochen schon, dass tatsächlich ein erster Anfang jetzt so weit ist, dass man beim jetzigen Stammtisch... Jetzt schauen wir mal, was bis zum nächsten Stammtisch rauskommt. Und bis wir es dann irgendwann einmal haben. Ja. Für die große Anlage im September wird es wahrscheinlich... Ja, die Herausforderung wird noch sein, dass wir die maßstäblichen Längen bekommen. Das ist umgerechnet ungefähr 2,50 Meter Mastabstand. Das heißt, du möchtest dann Mastabstand hier bei den großen außerhalb Bahnhofsbereich, möchtest bei 2,50 Meter bleiben? Im Bahnhofsbereich soll er maßstäblich sein. Also das heißt, auf der ganzen Bahnsteiglänge werden nur 4 Oberleitungsmasten verbaut. An dem 12,80 Meter langen Bahnsteig des Augsburger Bahnhofs, der in meinen Videos im September immer schön zu sehen ist. Ja. Gut, dann lassen wir uns überraschen, ob vielleicht tatsächlich im September am Augsburger Bahnhof eventuell schon ein bisschen was an Oberleitung da sein könnte. Schauen wir mal, wie es mit der Zeit ausgeht.
Dann schauen wir wieder zur Anlage rüber. Ja. Jetzt bin ich wieder retour auf der Spur 1 Anlage und jetzt ist hier die Gravita 10 BB in der Saar-Rail-Variante schon mal betriebsbereit für die Fahrt hier auf der Anlage. Nun zeige ich mal kurz ein paar Bausatzteile, die mir der Helmut Schürl, Lokführer Lukas, zugeschickt hat, die ich einfach hier mal kurz zeigen soll und danach werde ich sie wieder retour schicken. Das ist jetzt hier ein Bausatz für einen Gelenkwasserkran, der aus 3D-Druckteilen gefertigt wird. Den gibt es in verschiedenen Varianten. Den gibt es hier so als Standardbausatz in einfacher Form. Dann gibt es ihn als Bausatz mit Ketten und mit zusätzlichen Rädern und sonstigem verfeinert. Und dann gibt es noch als Fertigmodell bereits lackiert. Als weiteres gibt es hier bei Lokführer Lukas neu auch beispielsweise Paletten oder Stangenpuffer, die dann aus 3D-Druckteilen gefertigt werden, oder Radsätze, Speichenradsätze für Modelle, die einfach nur irgendwo dekorativ aufgestellt werden sollen, Kisten für Ladegüter, Transportkisten und verschiedenes mehr. Und dann hat er sich einfallen lassen, auch eine einfache kleine Wagendrehscheibe mit 15 cm Schienenlänge hier auf der Drehbühne. Das ist jetzt hier ein sehr einfacher Bausatz gedacht. Der besteht aus diesen Platten, ein Ring aus 2 Teilen und dann diese Grundplatte und die Zentrierung. Und dann ist der schon vorgebohrt für die Schienenstühle, die man sich dann noch bestücken kann. Und so ist es so als einfacher Bausatz gedacht. Mit dem könnte man vielleicht auch einen Glaskasten oder eine Berg zum Beispiel, der Baujahr 98, 75, dann drehen. Dann haben wir hier einen, der schon etwas strukturiert ist. Da ist also dieser Bausatz etwas detaillierter geworden mit Holzstruktur. Den gibt es dann auch in der unlackierten Variante und auch in einer lackierten Variante. Und der wird ausgeliefert mit den Schienenstühlen bereits. Da sind also 18 Schienenstühle mit dabei und auch diese Abdeckung für diesen Drehteller. Und dann kann man den natürlich auch als Fertigmodell zeigen. Und größere Drehscheiben haben wir heute auch auf dem Stammtisch, die zeige ich jetzt dann auch gleich. Statt der zweiten Drehscheibe muss ich jetzt was anderes, sich Drehendes zeigen. Die haben sich vorher gerade noch gedreht, die Händel. Jetzt drehen sie sich nimmer. Reinhold Brenner hat ja hier immer Grillhändel mit einem Familienrezept, die er hier für die Spur 1er
vorbereitet und der Josef Ecker steht schon wieder bereit. Das ist halt immer so, das gehört sich so, dass wir das auch immer wieder sagen müssen, dass der Josef unser Ehrengast ist, der hier immer das erste Händel ist. Und jetzt ist es soweit, heute mal Gegenlicht, die Sonne scheint. Schon ein kleiner Vorgeschmack auf den Sommer. Die Brotzeitpause ist eröffnet. Und nach einer kleinen Brotzeitpause werde ich dann auch wieder weitermachen mit den Filmen und dann widme ich mich der vorhin schon angekündigten zweiten Drehscheibe. Die Essenspause ist vorbei und jetzt bin ich hier beim Hermann Walschebauer aus Belgien. Der hat hier Drehscheiben, oder besser gesagt in dem Falle nur eine Segmentdrehscheibe und eine Schiebebühne. Die erste Drehscheibe hat er uns gezeigt vor 2,5 Jahren, 2,25 Jahren in Mellrichstadt. Ja, und da haben wir es schon mal angeschaut. Ich begrüße dich, dass du hier mal nach München kommst, finde ich toll. Den weiten Weg. Wie lange ist man da unterwegs von Belgien? Ja, du bist heutzutage 7,5 Stunden, habe ich heute gehört. Ui. Ja gut, das liegt am Freitag. Ne? Ja, aber es ist gut gegangen. Und was sehen wir jetzt hier? Wir sehen jetzt hier eine Segmentdrehscheibe. Richtig. Die hat 3 Abgänge. Wir bauen die aber auch mit mehreren Abgängen. Da haben wir eine Bestellung jetzt im Augenblick mit 5 Abgängen. Das Material, das gilt ja jetzt auch für alle unsere Materialien. Das Material ist MDF und die Brücken sind aus 3D-Druck. Das Material des 3D-Drucks ist PET, bis 60 Grad verzugsfrei. Gesteuert wird das Ganze über eine Anlage von Digitalzentrale. Wir drucken dann auch noch hier das Gehäuse. Hier ist der Lautsprecher drin. Lautsprecher, das heißt, der macht dann Geräusch, wie es auf der Bühne Geräusche, ist. Ja, der macht Startgeräusch, dann hörst du, das ist jetzt hier ein bisschen laut, dann hörst du, wie die Drehscheibe oder in dem Fall die Segmentdrehscheibe läuft. Und am Ende quittiert er auch, dass er da ist. Dasselbe gilt auch letztendlich hier für unsere. So. Das ist jetzt noch ein Prototyp? Ja, die Verriegelung ist im Augenblick noch ein Dummy, aber die nächsten, die wir jetzt machen, die werden dann original von einem Servo eingebaut, gesteuert. Was wir auch noch haben, das ganze kleine Zeug, also die Notkurbel. Bei den Drehscheiben haben wir im Augenblick auch Sperrsignale. Das liefern wir alles dazu. Und welche Bühnenlängen habt ihr hier für die Segmentscheibe? Wie bei unseren Drehscheiben, wir haben 60, 70 und 80. Wobei bei den Segmentdrehscheiben, weißt du, das waren ja meistens Länderbahnen. Und bei Länderbahnen hast du nicht eine 80er Länge bei einer Bühne. Die Segmentdrehscheibe hatte ja im Vergleich zur normalen Drehscheibe eine ganz andere Funktion. Die Segmentdrehscheibe war im Grunde genommen immer am Ende einer Strecke und die Lokomotive koppelte vom Zug ab. Es waren in der Regel Tenderlokomotiven, die koppelten vom Zug ab, fuhren auf die Drehscheibe, wurden dann am Zug vorbeigeführt und koppelten hinten am Zug wieder an. Das war der Sinn im Grunde genommen der Segmentdrehscheibe. Das heißt, das als Hilfe zum Umsetzen? Ja, zum Umsetzen und meistens bei Länderbahnen am Ende. Und die Schiebebühnen kommen ja in einem Betriebswerk zum Einsatz, wenn man nicht so viel Platz hat. Ja. Oder eben bei Modellbahnern ganz gerne auch, wenn man irgendwo auf einer Modulanlage die Loks irgendwie auf die Seite schaffen will, ja, in einem versteckten Bahnhofbereich. Und das ist jetzt hier mit wie vielen Abgängen? Die hat im Augenblick 3 Abgänge, weil wir das Nebenmaß nehmen. Wir nehmen 150 mm Nebenmaß. Wir haben aber auch schon Kunden, die hatten 120 mm genommen. Dann kriegst du 4 Abgänge da drauf. Und so, wie viele Abgänge kann man insgesamt machen? Ja, also wir haben Drehscheiben, Schiebebühnen mit Abgängen bis zu 9 Möglichkeiten. Also 9 Abgänge haben wir hier schon an 2 Clubs geliefert. Die sind höchst zufrieden. Und
es gehört natürlich hier auch, schau mal, das Original Maschinenhaus mit der Maschine dazu. Das kann man sich individuell dann noch anstreichen. Das ist jetzt auf 3D-Druckbasis oder was Das ist ist das? alles 3D-Druck. Da kommen noch Beleuchtungselemente ran. Und ja, schau mal, also ich fahre die jetzt noch mal ein Stück weiter. Und in welcher Bühnenlänge ist das? Also das ist hier eine 40er, aber wir gehen raus bis 80er. Das heißt, es kann eine große, schwere Schlepptenderlok auch dann auf einem Modultreffen gut versteckt werden. Wobei die Schiebebühnen kommen im Grunde genommen aus der Zeit der Elektrolokomotiven. Ja, gut. Weil die Prinzipiell ja, aber bei den Modellbahnen auf Modultreffen habe ich es ja schon in vielen Schattenbahnhöfen gesehen, weil es einfach eine praktische Sache ist, weil man ja oft auf dem Modellbahntreff, auf dem Modultreff irgendwie nicht viel Platz hat für die Anlage. Ja, ja. Wobei in der Realität ist es ja so, die Elektrolok oder auch die Diesellok kann in beide Richtungen fahren. Die Tenderlok ist langsamer, wenn sie zurückfährt. Auch die Lok mit dem Schlepptender, die musste man drehen. Das war nicht nur wegen dem BW. Und das ist hier mit dem Sound. Das werden wir wahrscheinlich nicht hören. Nee, das hören wir nicht. Zu leise, fürchte ich. Zu leise. Ah, jetzt kommt er. Ja, so ist das. Und es macht Spaß. Wir haben mittlerweile bis nach Österreich geliefert, nach den Niederlanden. Eine Drehscheibe von uns ist in Dänemark. Also wir haben eine sehr gute Resonanz auf diese Sachen. Wobei gerade jemand, der also jetzt keinen Oval hat oder rund fahren kann, der jetzt, sagen wir mal, mit seiner Anlage nur hin und her fährt, der hat hier den Vorteil, er spart sich eine Menge Weichen, er fährt rein und fährt wieder raus. Die Stromversorgung für die Bühne, wie läuft die bei dir? Die läuft über diese 4 Gleise und hier unten drunter, nicht sichtbar, sind die bekannten Schleifkontakte aus dem H0-Bereich. Also wir haben keine Pilzkontakte genommen, weil die viel zu schnell dreckig werden. Hier hast du die langen Schleifkontakte. Ein ganz normaler H0-Schleifer ist dann da unten drin. Ist ja unten drunter. Ja, du hast eine Idee. Ja. Und dann kommt also hier der Fahrstrom von der Zentrale und für die Beleuchtung. Ja. Und hier siehst du auch den Schrittmotor. Der treibt eine Spindel an und die Spindel läuft hier nicht sichtbar. Durch Winkel läuft die hierher und dadurch bewegt sich die Bühne. Gut. Ja. Dann haben wir hier noch eine kleine Leuchte, auch so ein Bausatz oder was ist das? Das ist auch von uns im 3D-Druck. Das ist eine Vorfeldleuchte fürs BW oder für Rangierbereiche. Und die kann man ganz einfach auch dimmen. Die ist komplett 3D gedruckt. Ganz feine Drähte, die innen drin hochlaufen. Die verkaufen wir für Stück für 60 €. Ja. Gut, dann haben wir hier was Schönes gesehen. Dann wünsche ich viel Spaß hier noch in München beim Stammtisch, beim Fahrtreffen. Ja. Und wünsche dann vor allem eine gute Heimfahrt. Ich danke dir. Es wird wieder Zeit, dass wir mal wieder auf die Schienen kommen. Und da ist jetzt der Schorsch im Einsatz, 18314 von Märklin.
Auf dem Gegengleis sehen wir jetzt den CVT 34, das sogenannte Schweineschnäuzchen, ebenfalls von Märklin. Als nächstes steht hier ein Bahnbauzug zum Einsatz bereit mit einer Baureihe 218. Das ist ein ehemaliges Märklin-Modell, das komplett umlackiert wurde, mit einem ESO Loksound 5XL Decoder ausgestattet wurde und jetzt hier bei uns am Stammtisch noch eine Runde dreht. Der ist jetzt als moderner Zug in Szene gesetzt, ganz neuzeitlich. Dahinter ist jetzt hier ein umgebauter, umlackierter Wagen, Schiebewandwagen HBIS 299 von MBW und ein paar schön gealterte Märklin-Wagen, so als kleiner Gleisbauzug. Zu guter Letzt ist jetzt noch ein Schienenbus, ein ehemaliger alter Hübner Schienenbus im Einsatz,
der mit einem Zimo Sound Decoder ausgestattet wurde. Die zweiteilige Garnitur besteht aus einem VT 98 und einem Beiwagen VB 98. So, das war's für heute mit meinem Bericht vom Fahrtreffen im Münchner Osten bei den Spur 1 Modellbahnfreunden. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Ich würde mich freuen, wenn Sie mal wieder vorbeischauen auf meinem YouTube-Kanal. Ich sage Servus, bis zum nächsten Mal. Ihr Peter Pernsteiner.